This night requires songs on earth. 3 words, a quiet afternoon. Na Max? Erst einen Hecht mal eben gezogen. Ganz easy. Ist ein bisschen träge, aber Oh, was ein guter. Das ist aber ein guter. Papa holen mal wieder raus. Ja, muss näher ran. Passt so. Ja. Es ist total eng da oben. Von Platz 9 bis... Das ist gleich erstmal ein Satz. Eine Merino-Jacke von mir, ne? Eine Unterhemd.
Halt. Ich mag das Buch nicht. Mama. Welches? It's Game Over. Weil? Ja, die reden da von hier E-Sport, ne? Niveau. Mama, kannst du nachher rausgehen und mir was holen? Ja, ist schon gemischt. Mama. Blöd. 2. Hast du Spaß mit mir zu spielen? Ja. Du bist echt eklig. So ein Ekelpaket, ehrlich. Wollen wir morgen hier bleiben oder wollen wir noch einen Tag warten? Ja, gerade schon gesagt. Ja. Wir wollen. Nee, morgen bleiben wir noch hier. Und übermorgen haben wir den ab. Siedeln wir um. Auf die andere Seite. Ja? Komm auf die andere Seite der Mauer. Ja, da können wir besser angeln. Ja. Asche drin.
Hier setzt sich. Okay. Okay.
Ja, paddeln links. Links paddeln. Sonst komme ich nicht rum. Hey, ihr Mäuse. Ein nettes Brandloch vom Ofen. Da hat gestern irgendwie einen dicken Funken rausgeknallt. Mal tapen. Ein traumhaftes Erlebnis ist das. Wir bereisen hier jetzt schon so viele Jahre die Seen hier im Dalsland und im Värmland und meist gebunden natürlich auch durch die Schulferien meines Sohnes im Sommer. In der letzten Zeit hat sich doch hier auch vieles verändert. Wahre Touristenströme durch die Firmen Scantrack, die damit echt dieser Region nicht gerade gut tun, weil sie einfach hier ist einfach inflationär, werden hier die Leute rangekarrt, laut, verbrauchend, auch zum Großteil echt naturmissachtend. Ja, und daher sind wir jetzt das erste Mal im April hier unterwegs. Sehr sportlich ist das, muss man ganz klar sagen. April heißt, wir haben nachts hier immer -3 Grad, Schnitt -3, tagsüber +5. In der Sonne ist das aber schon super warm. Wir haben echt eine tolle Wetterperiode erwischt mit strahlenden, glasklaren Sonnentagen. Und ja, es ist atemberaubend schön. Ich bin heute, nachdem wir jetzt schon ein paar Tage unterwegs sind, bin ich ins Wasser gegangen. Das Wasser hat irgendwie keine 5 Grad oder sowas. Es ist kalt. Ich will das nachher nochmal messen, wie kalt es ist. Aber irgendwann muss man sich mal den Hintern waschen und die Haare waschen. Und nach so einer Woche ist man damit dran. Das wird echt Zeit, denn dann fängt man an zu riechen. Und daher habe ich mich nicht gescheut, heute Morgen da reinzugehen. Und nun sitze ich hier in der Sonne, trinke meinen Kaffee, einen heißen Kaffee, und wärme mich in der Sonne auf, weil ich habe immer noch eiskalte Pfoten von dem Wasser, von meinem Wassergang. Bewusst ist uns, seitdem wir losgefahren sind, wir hatten erst richtig heftigen Wind, wo wir die erste Etappe gemacht haben und sind dann auch immer gut unter Land gefahren, sodass wir in jedem Fall, falls man kentert, wirklich so schnell wie möglich an Land kommt, weil man das überhaupt noch schafft. Also bei diesen Wassertemperaturen hier von den Seen im Moment, man sollte sich bewusst sein, wenn man kippt, das kann es gewesen sein. Also kentern vermeiden, stark unter Land fahren, wirkliche Konturenflüge machen sozusagen, dass man direkt nur in Sprungweite des Landes paddelt, möglichst keine großen Seenquerungen machen, weil wenn man hier kippt, man ist tot, das war's. Also das ist mal eben seine ganze Familie ist man los. Ich bin hier mit meiner Familie, meinem Hund, meiner Frau, meinem Sohn. Wir sitzen alle in einem Boot, was ziemlich voll bepackt ist wegen dieser winterlichen Atmosphäre. Also es sieht zwar super sonnig, sommerlich aus, aber es ist einfach nur schweinekalt. Und ja, es ist eben sehr fordernd. Und hier muss man sich auch der Gefahr des Wassers und des Kenterns echt bewusst sein. Was habe ich noch zu berichten? Ja, Ausrüstung. Wir haben hier ein Lavu mit. Ein Lavu ist einfach essentiell mit dem Ofen. Abends ist das einfach so schweinekalt, dass man sonst gar kein Zusammenleben hätte. Dann würde man einfach nur noch in den Schlafsack reinkriechen und fertig. Weil ja, wir sitzen zusammen
am Lavu und im Lavu am Ofen, spielen Abendspiele, lesen, unterhalten uns. Das ist eine wunderschöne Sache für Leute, denen Familie wichtig ist. Die Familie lebt wieder zusammen. Man muss wieder sich miteinander auseinandersetzen. Bei allen technischen Errungenschaften dieser Welt haben wir eins verlernt, lernen wir immer mehr, dass wir draußen, dass wir miteinander kommunizieren. Die meisten Menschen leben nur noch mit dem Smartphone, ich ja selber auch, mein Sohn, meine Frau, wir alle benutzen diese tollen Sachen. Aber der Punkt dabei ist, dass wir wirklich uns verlieren und unsere Kommunikation verlieren. Hier sitzen wir jetzt Abende, tagsüber, es ist immer Kommunikation, es ist wirklich ein Pool der Freude für das Familienglück. Das muss man ganz ehrlich sagen. Man findet wieder so zusammen, man lernt sich wieder neu kennen auch. Und gerade so abends im Zelt und so, das ist gemütlich. Wir spielen Spiele, Romy, wir spielen hier unser allseits beliebtes Mensch, ärger dich nicht und solche Sachen. Das ist einfach nur wichtig, das bringt's. Ja, gute Ausrüstung, Schlafsäcke, warme Schlafsäcke. Wir haben hier jetzt echt alles, fast nur Winterschlafsäcke mit satten Komfortwerten um -10, -16 Grad, die wir einfach vollkommen ausnutzen, weil wir abends einfach kalt und kaputt oder sonst wie einfach in den Schlafsack steigen. Und entgegen der Meinung, dass wenn man Lavu mit Ofen hat, nein, wenn der Ofen aus ist, ist sofort das Zelt eisekalt. Das ist genauso kalt denn wie draußen. Da hatte ich mal so einen Spacken im Forum, der meinte dann, wenn man im Lavu schläft, schläft man immer warm. Nein, Winter draußen, Lavu, Ofen ist, solange er beschickt wird und an ist, ist alles gut und schön. Sobald er aus ist, ist sofort eisekalt. Also man hat dann auch die Temperaturen, die man draußen hat, drinnen. Und das wird auch frostelig und da ist man froh, wenn man hier so ein paar Reserven hat. Also warme Schlafsäcke sind da wirklich für solche Sachen schwer erforderlich. Generell Ausrüstung, warme Sachen. Ich trage hier Gore-Tex Hosen, winddicht. Das zieht sonst echt hier. Ist auch immer ein Behände, ein Wind, der einen die Hosen auszieht. Also im wahrsten Sinne des Wortes. Also es ist kalt. Ja, Wollbekleidung. Bei meinem Sohn haben wir gemerkt, der hatte den Tag über die ersten beiden Tage mal, weil er das lieber mochte, seine Baumwollbekleidung an und die war ständig kalt. Er hat auch jetzt eine Erkältung dadurch gekriegt. Jetzt hat er wieder Wollsachen Wollunterwäsche. Es ist so ein heftiger Unterschied, auch sockenmäßig. Wollsocken, Wollsocken, Wollsocken und nichts anderes. Diesen ganzen Synthetik-Scheiß kannst du hier komplett in eine Grütze treten, weil der Körper ist hier auf Hochtouren, was, wenn man 24 Stunden draußen ist und das 1,5, 2 Wochen durchhalten will, da braucht man einfach warme Klamotten. Ansonsten, ja, wir fahren hier wieder unser langes Ali. Das ist jetzt so langsam, mein Sohn wird immer größer. Wir haben jetzt auch durch das Lavu und ich habe noch ein paar Sachen mit für, was ich reviewen wollte und hier in dieser Atmosphäre auch wunderschön ist, wenn man das hier machen kann. Apropos Atmosphäre, wollt ihr mal einen Ausblick mal eben sehen? Viel ab, ne? Ja, ja, das Boot wird langsam zu klein. Ne? Also es ist schon eines der größten Faltboote, die man kaufen kann. Und ja, passt noch mit rein. Das muss aber auch schon, hat schon die Knie an den Ohren vorne und ich auch. Also das Ding ist jetzt an der Beladungsgrenze, so mit Lavu, mit Ofen noch zusätzlich. Ja, das ist hier Materialschlacht, ist das schon in der Form. Ja, also die Atmosphäre ist wahnsinnig. Wir haben bis jetzt noch keine Menschen gesehen. Einmal fuhr das Dano-Boot vorbei. Die beschicken jetzt gerade hier Lagerplätze mit Feuerholz, damit dann die Scan-Tracker wieder das Feuerholz verbraten können und die normalen Besucher kein Holz mehr haben. Das ist auch so ein Ding. Ja, ich habe wirklich, ja, inzwischen gehen die mir so auf die Zwiebel, diese Scantrack-Heinis, dass man, es ist nicht okay, was die machen.
Und naja, da werde ich jetzt noch mal ein extra Video drüber machen. Ja, das ist hier so. Ich will jetzt noch mal mit meinem Kumpel Andreas planen wir, dass wir jetzt noch mal eine Herbsttour machen. Ich habe das schon mal im Herbst auf dem Foxen gemacht. Das war super geil. Ist auch dann kalt, aber man hat auch mehr Wind nochmal. Aber man hat wärmeres Wasser, weil das ist noch aufgeheizt von der Sommerzeit über. Jetzt hier, das ist hier echtes Winterwasser. Das ist eisekalt. Das ist echt ein Nachteil. Dafür hat man eben hier keine Menschen. Es sind gar keine Menschen draußen und gestern haben wir die Dano-Leute, die hielten bei uns an, erkundigten sich, ob alles bei uns in Ordnung ist, ob es gut geht und hatten eben Feuerholz an eine Ecke gebracht. Und selbst der sagte, oh, ist kalt. Und wir waren auch wirklich, wir wären jetzt die allerersten, die sie hier getroffen haben mit dem Kanu. Also es sind hier keine Leute unterwegs und wir sind hier doch wirklich so Hardcore-mäßig denn in der Form aus deren Sicht auch unterwegs. Ja, muss ich auch sagen, meine Frau und mein Sohn, die sind echt kernig. Die machen hier echt cool was mit. Die sind immer locker dabei. Und dem muss ich auch mal sagen, dass sie echt harte Hunde sind. Ich bin stolz auf euch, ihr beiden. Das ist wirklich super. Ja. Ohne euch könnte ich das aber auch nicht erleben. Dann würde ich das alleine würde ich das jetzt bestimmt auch nicht tun zu dieser Zeit. Naja, auf jeden Fall ist das eine tolle Sache. So, das war's. Mal eben über die Tour hier gesprochen, was wir hier tun. So, heute ist Pizzatag. Heute gibt es Pizza. Und es ist ja auch immer, Instant kochen ist vollkommen scheiße draußen. Es macht ja keinen Spaß. Wenn wir hier richtig draußen leben, heißt es Pizza kochen. Wir haben unseren Zeltofen mal umfunktioniert. Seht ihr das? Hier wird jetzt einfach der andere Ofen raufgeschoben. Hier einfach draußen laufen lassen, Holz rein und Attacke. Und jetzt kommt hier den hatte ich früher schon mal, den benutzen wir schon seit Jahren. Ich habe da nur einen Gitterrost reingemacht. Das ist der schwedische Ofen. Max, nimmst du mal eben die Kamera? Ja. Dann kann ich das mal eben reinschieben. Mal hoffen, dass wir das so runterkriegen. Die Pizzazunge. Soll ich dir helfen? Nö, lass mal. Halt du mal die Kamera. So. Ziehen wir das noch ein bisschen nach hinten. Könnte ein bisschen weiter nach hinten, ne? Ich glaube, das kann nicht schaden. Dann brennt das an. Muss ich mir noch was einfallen lassen, weil dieses Blech geht nicht so gut. Oder ich nehme das Blech raus gleich und lege die dann drauf von hinten. Das geht, glaube ich, besser. Und die nächste wartet schon darauf, dass wir das gleich raufziehen. Ist gut? Mhm. Sehr gut.
Badezimmer mal. Hatten wir den roten Reis. Aber das war auch das Gleiche hier. Das ist das Geilste an der ganzen Sache. Das Kochen, frische Sachen, frisches Essen, vernünftiges Essen, kein Instant-Scheiß. Und das ist eigentlich so einfach mit den Eintöpfen. Oh, heiß. Wir haben
schmecken sie? Lecker. Gut gemacht, danke. Braucht man gar nichts zu, ne? Schön mit Zwiebeln und ich hatte den Rest da von dem Tomatenmark, ne? Tomatenmark reingemacht. Läuft sie? Schönes Tier.